Vielleicht hat der noch irgendwas für uns. Ich habe mir die Antworten vom Orkschamanen geholt. Gut, dann berichte. Die fünf Orkschamanen, die den Schläfer riefen, erbauten ihm einen unterirdischen Tempel, dessen Zugang in der Orkstadt liegt. Das ist richtig. Undankbarerweise entriss er ihnen ihre Herzen und verfluchte sie und die Arbeiter zu ewigem Untotendasein. Sehr gut, sehr gut. Die Orks verschlossen den Tempel und bringen ihm seitdem Opfer, um ihn zu besänftigen. Hast du einen Weg gefunden, wie du in den Tempel gelangst? Ja, es gibt da einen Ork, der... Keine Einzelheiten. Begib dich zum unterirdischen Tempel. Dort wirst du den einzigen Weg finden, die Barriere zu zerstören. Ich verstehe nicht. War es nicht die Zerstörung der Barriere, weswegen du mich aufgesucht hast? Richtig, aber... Dann geh. Es ist schon genug Zeit verstrichen. Geh und such die Antwort im unterirdischen Tempel. Ich suche magisches Wissen. So, was hat er denn? Monster schrumpfen, das hört sich sehr gut an. Einen Golem beschwören. Kannt ma eventuell aa brauche. So, das wird allerdings ein teurer Spaß. 1450 Erz kostet uns das. Verkaufen wir einfach unser Klump, was wir nicht brauchen. Reisschnaps brauchen wir nicht. Den haben wir genug. Wein brauchen wir nicht. Wasser brauchen wir eigentlich aa nicht. Und Reis haben wir aa genug. Okay. Gehen wir wieder zu den Wassermagiern. So, damit er wirklich umsonst war, holen wir uns den dritten Kreis. Magie zu Ehren. Lernpunkte müssen wir eh loswerden. Ich bin bereit, den dritten Kreis zu betreten. Der dritte Kreis der Magie ist einer der wichtigsten Schritte im Leben eines Magiers. Nicht länger bist du ein Suchender. Du bist bereits ein Stück des magischen Weges gegangen. Du hast gelernt, die Runen zu nutzen. Dieses Wissen ist das Fundament für deinen weiteren Weg. Nutze die Runen mit Bedacht. Du kannst eine Rune nutzen oder nicht, aber entscheide dich für eine der Möglichkeiten. Zögere nicht, deine Macht einzusetzen, wenn du dich einmal entschieden hast. Erkenne deinen Weg. Dann wirst du die Macht der Entscheidung erkennen. Mögest du in einem Stück zurückkehren. So, in einem Stück müssen wir zurückkehren, weil sonst zerstört ja nie einer die Barriere. darf auch nicht alles glauben, was man. Man muss eben aufpassen, was man so rum erzählt. Wieder Wollen wir nochmal zum Wolf schauen? Auf jemanden und du bist verlassen. Vielleicht ist er schon ein Stück weiter. Wie weit bist du mit der Rüstung? Dauert noch, Mann. Diese Platten sind verdammt harter Tobak. Ja, kennen wir schon. Weiter geht's. Der Troll wartet auf uns. Das passiert mir nicht nochmal. Seine Haut will ich trotzdem nicht schlecken. Aber behalt's für dich. Ich meine, muss ja nicht gleich jeder wissen, ne? So, mittlerweile sind wir bei über 24 Stunden. So, en Trank der Geschwindigkeit haben wir nimmer. Trank der Schnelligkeit. Doch, haben wir noch einen. So, die Bauern wollten wir auch alle zusammenhauen, aber ich glaub, das sparen wir uns. Erstmal abwarten. Seine Haut will ich trotzdem nicht schlecken. So, da drüben war das Gebirge, wo der Troll auf uns wart. So, der Zauber vorbei. Die Herrschaften liegen auch noch rum. Weiß denn Milton irgendwas Neues? Magie zu Ehren. Wir sehen uns. Milton weiß nix. Seine Haut will ich trotzdem nicht schlecken. Verlass dich auf jemanden und du bist immer wieder die. Schon gut, schon gut. Die kennen uns noch. So, nachdem mer den Troll dann kaputt gemacht haben, werren mer wieder in die freie Mine wandern. Und Tarok das ganze Zeug geben, damit er uns das Ulumulu erstellt. So, da haben mer unsern Troll wieder. So, wo war der? Golem beschwören. Nein. Monster schrumpfen, das hört sich besser an. So. Das hat nicht gehaut. Feuerpfeil schrumpfen. Tja, wir kommen gar nicht dazu. Wie machen wir denn das jetzt?